Also Ramanujan, war Tolle. so großartig. Sehr, sehr. Ich habe kein Wort über ihn also. Expression, na? Ja, er ist sehr bekannt, sehr bekannt. Sehr bekannt, großartiger Mensch. Und? Ja, die Hollywood macht seinen Film über diese Person. Klar, richtig. Sogar Hollywood. Sie konnten auch nicht stoppen. Sie wollten auch eigentlich. Also, gut in Mathematik, aber doch verstehe ich, wie wichtig er war für uns. Richtig. Und leider, wir Inderinnen, wir erkennen solchen Menschen nicht. Das Genau. Ich kenne auch jemanden, Vasisht Narayan Singh. Haben Sie Ahnung über ihn? Er ist auch ein sehr toller Mathematician. Er kommt ein Stadt in Bihar. Er kommt von diesem Ort. Er ist ein sehr bekannter Person, sehr bekannt. Wenn Sie auf Google geht. Und ich komme aus Nordindien, also dann die Menschen, die so bekannt, so gut geleistet haben, aber ich kenne nicht. Vielleicht in Texten auch nicht so viel über diese Menschen. Sie sind großartige Menschen. Sehr groß, also kein Wort über diese Person zu sprechen. Ja, aber kein Problem. Wir haben einige Freunde, die über Ramanujan sprechen wollen. Genau. Aus Tamil Nadu. Er war aus Tamil Nadu, ja. In der Nähe von Madras, von einer Brahman-Familie, aber arm. Er war arm. Und trotzdem, er war Genie. Genie, also ja. Also. In der Schule schon. Die Lehrer am Anfang fühlen sie eigentlich begeistert, aber trotzdem, sie wollen nicht bekannt machen. Wie kann ein Lehrer sagen, ich unterrichte Deutsch und mein Schüler, der gerade gekommen ist, spricht besser als ich. Das akzeptiere ich. Genau. Dann sage ich, nein, du solltest nicht im Unterricht sprechen. Okay? Genau. Gut. So ist mit ihm auch passiert. Genau, ja. Er wusste alles und der Lehrer war überrascht. Oh mein Gott, was macht er? Was ist er? Was hat er gemacht? Also, wie kann er gut sprechen? Also, Freunde, wer beginnt? Wir wollen heute Ramanujan kennenlernen. Wer war eigentlich Ramanujan? Was hat er gemacht? Warum ist er so bekannt? Aber warum kennen wir ihn so richtig nicht? Zum Beispiel, wir wollen über die Menschen nicht sprechen. So, Mathematik, das ist nicht mein Fach. Ich hatte immer Angst über Mathematik. Wenn jemand sagt, komm mal, wir sprechen über Mathematik, ich sage, tut mir leid. Nein, bitte. Wir wollen darüber nicht reden. Ja, genau. Wenn wir über solches Fach reden, das wir nicht kennen, dann werden wir als dumm angesehen. Genau. Du weißt gar nicht. Du bist kein... Also, ja, was hast du getan bis jetzt? Also, ja. So ist mit uns passiert. Wir haben über Vivekananda gesprochen und wir wissen viel über ihn. Weil es ist nicht Mathematik. Mathematik genau. Das macht. Also, wir haben Angst vor Mathematik. Also, Freunde, wer will über Ramanujan sprechen? Er war 12 Jahre alt und dann hat geheiratet. Hallo. Bitte schon. Ja, guten Tag. Ich heiße Jitender und heutiges Thema ist sehr, sehr wichtiges Thema und ein besonderes Thema. Und ja, Sie haben recht, Mathematik ist sehr wichtig für unser Leben und unsere Gesellschaft und Welt auch. Ohne Mathematik, es gibt viele Probleme. Und ja, Sie haben schon sehr, sehr gut gesprochen über Ramanujan, dass er war nicht in Abschluss gemacht oder er hat keine Übungen oder Training gemacht. Er hat nirgendwo Mathematik gelernt. Er war selbst. Ja, Sie haben recht. So, es ist Jitender, ja bitte, weiter. Ja, so ja, Sie haben recht. Und wenn wir sprechen oder diskutieren über Mathematik, wir haben auch einen anderen Namen, Aryabhatta. Er war auch Gefunder von Zero. Und
ja, er ist sehr bekannt in Umwelt, sie sind zwei Personen, sie sind sehr bekannt und so weiter. So, zuerst ich spreche über Mathematik. Zum Beispiel, ohne Mathematik, es gibt viele Probleme, es die Rechnen. Zum Beispiel, wenn wir keine Mathematik oder Mathematik haben, in dieser Situation, wir haben viele Probleme in Rechnen. Ja, es ist auch eine Probleme und wenn wir sehen in alter Zeit in dieser Situation in Geschäft wir hatten eine Bereich das Austausch. Zum Beispiel sie geben mir Reich und ich gebe andere Dinge. Zum Beispiel Weißen und so weiter. So in diesem Situation, es war Austauschprogramme. Aber warum? Weil wir keine Mathematik haben, wir hatten keine Geldbereich oder wir können sagen. So ja, es war auch eine Probleme und ja, nach dem Tag zu Tag oder langsam zu langsam, wir haben sehr gut gemacht. Und wenn wir sehen in alte unsere Historien, wir sehen zum Beispiel Dhananand Site oder Chandragupta Site und so weiter. In dieser Situation, sie haben nach dem Mudra, wir können sagen Mudra oder Geldprogramme. So, Tag zu Tag, India gemacht sehr gut. Deswegen India ist Father of Nation, wir auch sagen, und India ist sehr altes Land. Und es ist auch ein Punkt, ohne Mathematik, wir haben keine Wirtschaft. So, Wirtschaft ist auch ein Teil von Mathematik. Und India ist Indian Student und Indian Mann ist sehr bekannt in Ausländer für Mathematik. In letzten Monate oder ich weiß nicht, ich habe einen Artikel gelesen. In diesem Artikel in NASA 70 und 27 Personen von Indien. Sie sind Scientist oder Ingenieure und so weiter. So, wir können verstehen, NASA ist sehr bekannt für Techniken und wir haben 27 Personen. Übrige 73 von Ausländern und anderen Ländern. So, es ist eine Kraft von Indien. Und ich komme aus Rajasthan und Rajasthan ist sehr bekannt für Commerce oder Accounts. So, sie sind sehr bekannt. Und Rajasthan ist auch bekannt für Geschäftsmann, zum Beispiel Aditya Birla. Er kommt aus Rajasthan. Birla Institute of Technology. Er lebt in Rajasthan near Nawalgarh. So, India ist ein Land mit viele gute Mann oder Literatur. Willst du auch vielleicht sagen, dass in Indien oder in Rajasthan haben wir solche Menschen, die mit Mathematik spielen? Hier ist das nicht ein großes Problem bei vielen. Ja. Und ich habe ein Video gesehen auf YouTube. In diesem Video, sie gehen Straße und sprechen mit Studenten Start zu Start und Land zu Land. Und sie sagen über Mathematik. Die Studenten von anderen Ländern, sie sagen gleiche Antwort. Sie sagen, Indian Studenten sind sehr gut in Mathematik. Sie haben keine Probleme. Sie denken, es ist unsere Blut. Und wir können sagen, es ist unsere Genetik. So, Mathematik, das verstehen viele Inderinnen, ja, sehr gut. Und Jitendra, ich würde dann dazu auch, wenn du Rajasthan sagst, dann erinnere ich, in Rajasthan sagt man Gudrdi ka Lal. Also für
Personen eigentlich. Ja. Die Ja. haben nicht also wundergroßen Hintergrund, aber Ja. kommen aus armen Familie Ja. und Ja. haben Talent. Sie sind Genie, sie sind Diamant, aber Ja. sie werden vielleicht nicht richtig zeitlich unterstützt. Aber wenn man Diamant ist, dann irgendwann entdeckt man und dann bekommt Ja. man Stipendium oder dann bekommt man eine große Plattform und da kann Ja. man dann die ganze Welt überraschen. So war es bei ihm auch. Und Ja. seine Geschichte ist eigentlich so interessant, Ja. aber auch traurig. Ich habe über Ja. ihn ein bisschen gelesen und dann, er war schon tot, als er 32 Jahre alt war. Mein Gott, nur 32 Jahre alt. Und er hat die Bedeutung der Mathematik geändert. Ja. So viel hat er recherchiert, ohne Lehrer am Anfang. Dann hat er auch ja über anderen mitgearbeitet, zusammengearbeitet. Aber das ist auch traurig, dass mit Schuld heiratet. Okay, das könnte auch ein normal damals sein. Aber mit 32 ist man tot. Ja. Interessant, aber traurig. Okay, Ja. Sie haben recht. ja. Wollen Sie weiter Ja. was sagen? Oder? Ja, eine Punkt und Sie haben sehr, sehr gut gesprochen. Wenn wir Talent haben, wir brauchen keine helfen. Es ist Genau. auch ein wichtiger Punkt. Wenn wir haben keine Talent, dann wir brauchen viele Hilfe. Aber nach dem Helfen, wir können nichts machen. So ja, es ist auch eine Realität. Okay, also manchmal bekommt Talent auch keinen Weg. Also wir sollten vielleicht zeitlich unterstützen, wenn wir irgendwo einen Diamanten sehen. Normalerweise ist das auch also traurig bei uns in der Gesellschaft, wenn jemand in meiner Familie oder in dem Gebiet ist, dann will ich helfen. Und wenn jemand in einer armen Familie ein Diamant ist, dann helfen wir auch nicht so gerne. Diese Weise, also Stipendium oder mit Geld oder wir versuchen nicht unsere Beste, obwohl wir schon vielleicht erkennen. Okay, noch jemand bitte? Ja, Nee, ich möchte sagen, gerne. guten Tag. Seit ich ein Kind bin, mag ich nicht Mathe. Ich finde es Auch sehr nicht. schwierig und hatte ich viele Probleme, dieses Fach zu verstehen. Aber es ist eindeutig, dass Mathe sehr wichtig ist. Mathe spielt eine bedeutende Rolle in unserem Leben und alle täglichen Funktionen und Aktivitäten. Zum Beispiel Zählen. Zählen existiert wegen der Entdeckung der Mathe. Ohne Zählen wäre alle Dinge und Funktionen verwirrend und schwierig. Viele Studien haben einen Fakt beweisen, dass Mathe lernen sehr gut für Gehirnfunktionen ist. Es macht das Gehirn stark und scharf. Und auch das Konzept der Zeit existiert wegen der Mathe. Wir können nicht die Zeit verstehen, ob Mathe nicht gefunden hat. Jede tägliche Funktionen und Aktivitäten involvieren Mathe so oder so. Finanzen sind möglich wegen der Mathe. Vorstellen Sie sich, alle Gesellschaft der Welt ohne Kenntnisse der Finanzen. Es wäre eine Chaos. Mathe hilft die Welt und alle Dinge um uns besser zu verstehen. Das ist meine Meinung. Danke. Sehr schön, sehr gut. Nächste Person bitte. Mathe ist ja wirklich natürlich. Ja, sehr hallo. wichtig im Leben. Ja? Hallo. Ja.
Bitte schön. Vielen Dank, Jitender und Nishtha. So, Sie haben wirklich gut über diese Bekanntheitsperson und über Mathematik gesprochen. Ich will nur einige oder zwei Sätze sprechen. Wir alles wissen, wie bekannt diese Person ist. Er hat zu viel in die Mathematik investiert und er hat auch etwas Besonderes gegründet. Aber ich habe eine Frage. Ist er nicht sehr bekannt als Shakuntala Devi? Shakuntala Devi war auch ein großer, ein toller, ein besonderer Mathematician. Aber wir haben einen Film über Shakuntala Devi gesehen. Aber in Bollywood haben wir keinen Film über diese bekannte Person. Ich nehme ihn wie ein Ideal. Also ich mag Mathematik gefällt mir nicht so gut, weil ich nicht sehr gut in Mathematik war. Aber doch nehme ich ihn wie mein Ideal. Er ist sehr bekannt, ich mag ihn sehr. Weil was er gemacht hat, ist, man kann nie vergessen, der Professor von Oxford hat gesagt, wenn diese Person bei mir hat, wir können die Welt reagieren. So, wir können das denken. Eine Person von England, die Land, der hat die ganze Welt beherrscht. So, sagen, wie bekannt und wie wichtig diese Person war. Aber wir haben ihn in einer sehr, sehr kleinen Alt verloren. So, ich will sagen, wir sollen über solche Personen erkennen, was diese Person für uns gemacht hat. Sie haben uns in die ganze Welt bekannt gemacht. So, also Hollywood macht einen Film über diese Person, über Ramanujan. Ich will Sie sagen, Sie müssen diese Filme sehen, und weil es sehr gut und sehr informativ ist. So, ja, das ist alles. Danke. Sehr schön. Vielen lieben Dank. Heute machen wir auch einen Film, wenn du weißt. Okay. Ja, das wird hier verfilmt. Okay. Also eigentlich, wir sollten Initiative nehmen. Wir sollten. Genau. Wir sind die Jünger, wir sollen die Initiative nehmen, weil diese Person so viel für uns gemacht hat. Wir sollen in die jungen Leute, also wie sagt man, advertise, anzeigen. Sie sollen verstehen. Also es ist nicht nur Ramanujan, wir haben zu viele Leute, den kennen wir nicht. Richtig. Ja. So viel für uns gemacht hat. Natürlich. Vielen lieben Dank. Und wer ist jetzt dran? Gaurav? Oder? Entschuldigung, Herr. Okay. Entschuldigung, Herr. Ich kann nicht gut sprechen, weil es gibt Hintergrundgeräusch bei mir. Und vielleicht Okay, kein Problem. Ich lasse Mehek sprechen. Okay, Mehek. Mehek ist dran. Ja, Mehek. Bitte Dankeschön. schön. Ja. Hallo zusammen, ich bin Mehek und freue mich, ein Teil dieser Diskussion zu sein. Wir haben gestern den Nationalen Tag der Mathematik gefeiert, also ein guter Zeitpunkt, um darüber nachzudenken, was Mathe wirklich für uns bedeutet. Ich möchte meine Meinung darüber teilen, warum Mathe so wichtig für uns ist. Egal, wie sehr wir Mathe in der Schule geliebt oder gehasst haben, wir können nicht leugnen, dass Mathe überall um uns herum ist. Stellen Sie sich vor, Sie gehen in den Lebensmittelladen und wissen nicht, wie viel Sie bezahlen müssen. Mathe kommt Ihnen mit der Grundaddition zu Hilfe. In ähnlicher Weise spielt Mathe auch in komplexen Situationen die wichtigste Rolle. Die Gesetze der Physik sind unvollständig ohne den Ansatz von mathematischen Berechnungen. Chemie würde scheitern, wenn Mathe bei chemischen Gemischen nicht richtig angewendet wird. Sie werden zum Beispiel kein guter Koch, wenn Sie beim Abmessen der Zutaten Fehler machen. Mathe ist sehr wichtig für uns, um Problemlösungsfähigkeiten im täglichen Leben zu entwickeln. Wenn wir auf die von Aryabhata erfundene Null kommen, wissen wir alle, wie wichtig diese Zahl bereits ist. Mathe ist ein wichtiger Teil jeder Karriere, auch wenn sie nicht mit der Wissenschaft verbunden ist. Ein gutes Beispiel wäre die Wirtschaft. Mathe ist also nicht nur auf individueller Ebene wichtig,
sondern sie treibt die ganze Nation und die Welt an. Das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Sehr schön, Mehek, sehr schön. Vielen lieben Dank. Gut gesprochen. Natürlich, im Alltag sehen wir Mathe. Ohne Mathe geht das Leben nicht. Hallo? Bitte schon, wer ist jetzt dran? Ja. Ich habe Next. gar nicht. Ja? Mahek, Sie haben gesagt, dass Null war gefunden bei Aryabhatta, aber wir hatten schon Null, aber diese Situation, wir hatten keine Werte in Numerik. Aber Aryabhatta einleiten Null in Numerik. Es ist eine richtige Geschichte. Alles klar. Okay. Sonu, Shubham, würden Sie auch etwas dazu sagen? Wir freuen uns. Wer diese Person war. Also wenn wir ein bisschen sagen, dann verstehen wir viel. Ja, hallo, guten Morgen an zusammen. Können Sie mich gut hören? Ja, gut hören können wir schon. Bitte. Ja, Entschuldigung, ich weiß nicht mehr über diese Persönlichkeit und Person, aber ich kann über Mathematik sprechen und ja, natürlich war Mathematik war meine Lieblingsfach und ich habe viele, wenn ich war in 10. Klasse war, bekomme ich 145 von 150 Punkte in meinem 10. Klasse im Bereich der Mathematik. Aber ja, über Mathematik kann ich sprechen. Die Mathematik ist überall heutzutage und die Bedeutung der Mathematik kann im täglichen Gebrauch überall uns herum gesehen werden, wie zum Beispiel im Computerbereich oder Flugzeuge oder Körperscanner oder Software gibt es so viele Softwareanwendungen, Applications oder Kodierungen oder es gibt so viele viele Sachen, dort brauchen wir Mathematik oder Mathematik. Ohne Mathematik wir können viele nicht wirklich schaffen, wie zum Beispiel wie die Landung auf dem Mond oder irgendeine Bau des höchsten Turms oder solche Sachen ohne Mathematik wäre nicht wirklich möglich. Und Mathematik ist ein wesentlicher Werkzeug, meine ich, und das die Welt bewegt. Und Mathematik finden viele Studenten sehr schwer, ja, wirklich sehr schwer ist, aber es ein Muss auch. Und wir müssen auch Mathematik lernen, oder ob wir es nicht mögen, aber trotz, es ist wie eine Pflicht. Und Mathematik ist eine Anwendung von Materie, wie zum Beispiel Mathematik lehrt uns, wie unser Leben ist, oder Mathematik verändert die Chaos unseres Lebens, wie zum Beispiel Mathematik hilft uns, wie viele Eigenschaften zu entwickeln, wie zum Beispiel Denkkraft oder Kreativität oder räumliche oder Schnelldenken oder kritisches Denken oder andere Fähigkeiten, plötzlich irgendein Problem zu lösen oder sogar effektive Kommunikationsfähigkeit. Solche Eigenschaften entwickelt die Mathematik. Oder wenn man spricht, fließend irgendeine Sprache spricht, aber gleichzeitig anhand einer Mathematik oder Statistik plötzlich sagt, dann wird er auch sehr effektiv Kommunikator.
Das sind die positive Aspekte von der Mathematik. Ja, wirklich sehr guter Thema. Vielen Dank. Bitte schon. Sehr schon. Sehr gut gesprochen. Sehr schon erklärt. Shubham. Also, sein Leben, eigentlich, wenn wir über seine Geschichte, Lebensgeschichte hören oder lesen, dann fühlen wir so gut. Das war eigentlich nicht normal. Das war eine spannende Zeitreise. Er war nicht so reich, aber Talent hatte er schon. Er versuchte immer, nicht nur im Unterricht, er suchte, also wer kann mir helfen, wer kann mir helfen. Er hatte schon mal andere Professoren geschrieben, in England, in Cambridge Universität. Ein Professor hat ihm auch geholfen, aber bevor das, 2 Professoren haben nicht reagiert. Er schrieb damals also Briefe. Er wollte ihnen, also mit ihnen kommunizieren. Er sagte, also ich bekomme. Und als man ihn fragte, woher weißt du das? Also das so ist. Hast du vielleicht die Regel gestohlen? Das ist vielleicht nicht deine eigene Werke. Und dann sagte er, nein. Er war ein gläubiger Mensch und sagte das. Ich bekomme das im Traum oder intuitiv, automatisch. Ich bekomme diese Formular. Diese Formel hat er dann automatisch bekommen. Das ist mir eigentlich unglaublich ein bisschen. Aber er hatte diese alle. Wenn ich sie eigentlich, ich habe immer wieder das Foto hier gebracht, weil ich eigentlich vor solcher Mathematik Angst habe. Ich fasse gar nicht. Also deshalb, die Zeitreise diesen Menschen war eigentlich wunderbar und anders. Also Professor Hardy ist, wenn ich mich richtig erinnere, dann hat jemand, Professor Hardy vielleicht in London, England, er hat ihm geholfen und dann war er auch da. Er hat auch Stipendium bekommen und für einige Jahre. Und da gab es Krieg damals auch. Also das wurde auch richtig gestört, aber trotzdem, er versuchte immer, hatte kein Geld, aber dann die Mühe hatte er richtig gegeben. Und deshalb auch natürlich viel geschafft. Okay, next. Wer ist jetzt dran, bitte? Ja, kann ich? Schon, gerne. Ja, hallo, guten Morgen. Ich heiße Anil. Ja, warum Mathe uns so wichtig ist. So alles schon gesagt, Mathematik hilft uns bessere Fähigkeiten, so Problemlösung zu haben. Mathematik hilft uns analytisch zu denken, kritisches Denken zu haben. Und Mathe lernen ist gut für unser Gehirn. Ja, leider, das ist in meinem Erfahrung, leider ist die Mathe für die meisten Schüler, meisten Kinder schwierigste Fach. Deshalb, aber der Mathe-Fach ist nicht so schwierige gleich andere denken. Deshalb sollte man diese schönes Fach mit einem guten Lehrer lernen. Das ist meine Meinung. Okay. Es ist besser, man muss Nachhilfe nehmen, wenn wir finden schwer Subjekt. Ja, und Mathe ist eine Fach, im Gegensatz zu anderen Subjekten kann man 100 Punkt aus 100 Punkt bekommen. Ja, im Gegensatz zu andere Fach. Ja. Und über S. Ramanujan, ich finde großartig, er ist von unserem Heimatland
and ich bin schon Kumbakonam der als Ramanujan geboren war gegangen. Ja, das ist alles von mir. Danke. Sehr schön. Wunderbar. Das ist ja auch richtig, was Sie gesagt haben. Also wenn der Lehrer oder Lehrerin gut ist, dann verstehen wir vielleicht das Fach besser. Ansonsten haben wir lebenlang Angst davor. Egal, Mathematik oder eine Sprache oder ja anderes Fach. Das hängt ja auch davon ab, wer unterrichtet, wer beibringt. Okay, nächste Person. Bitte schon. Wer ist dran? Nina? Ja. Bitte schon. Ja. Ja, hallo alle. Ich heiße Rina. Unsere heutiges Thema ist sehr interessantes Thema. Mathe spielt eine großartige und eine unglaubliche Rolle in unserem täglichen Leben. Wir brauchen Mathe in alle Bereiche, entweder weniger oder mehr. Zum Beispiel beim Kochen, beim Backen oder in Wetterbericht oder Telekommunikationen oder in Informationstechnologie. Wir brauchen Mathe in alle Bereiche und es kommt immer vor. Es ist eine sehr wichtige Werkzeug. Und wenn wir gute Mathe kennen, wir können viel Geld verdienen beim eine gute Beruf wählen. Und wir können auch eine gute Chance in Karriere haben und auch eine bessere Leben. Als meine viele Teilnehmerinnen und Teilnehmer haben gesagt, dass viele Kinder und viele Menschen wollen nicht Mathe lernen, weil viele lieben Mathe nicht so. Sie hassen, mehrere Menschen hassen Mathe. Es kann wegen verschiedenen Gründen sein. In unserer Schule die Methode, die beim Lernen ist benutzen, ist nicht sehr richtig. Wir lernen auswendig, aber ich denke oder meiner Meinung nach, die Lernen sollten stressfrei sein. Dann die Kinder lernen Mathe schneller als früher, als jetzt. Und die Unterrichte sollten lebendiger sein. Und die Lehrer sollten viele Methoden, zum Beispiel Puzzles, Rätsel oder Durchspielen oder heutzutage gibt es Sudoku oder Lego auch, Lego bauen, durch Lego bauen. Es können auch beim Mathe lernen hilfreich sein, so dass wir können mehr logisch denken und Mathe fordert auch uns im täglichen Leben die Situationen analysieren und logisch denken. Danke. Ja. Das ist alles. Ja. So können wir ja besser dann verstehen. Und die Lehrer sollten dann auch Geduld haben. Ja, richtig. Okay, wer ist jetzt dran? Freunde, ich wollte Ihnen auch informieren, dass wir haben mit wir veröffentlichen eine Zeitung, deutsche Zeitung aus Indien. Das ist Warum nicht wir? Vielleicht wissen Sie schon oder nicht, bin ich nicht sicher. Sie können Ihr Artikel auch uns schicken. Und gerade vorgestern haben wir auch dann mit einem Blog angefangen. Wenn Sie also über ein Thema schreiben, dann korrigieren wir ein bisschen vielleicht, wenn es gebraucht wird. Und dann können wir alle diese Artikel auch auf Deutsch veröffentlichen. Das ist auch Ihre Chance. Wir haben auch eine WhatsApp-Gruppe, da wird auf Deutsch gechattet. Wenn Sie extra dabei was machen wollen, dann können Sie uns auch schreiben. Ich schreibe hier einfach die Nummer nochmals.
Also gestern hat mir auch jemand geschrieben. 7597549400. Okay, Sie können mich schreiben und dann vielleicht werden Sie Teilnehmer. Okay, nächste Person jetzt. Kann ich? Ja, bitte. Gerne. Ja, ich bin Ankush. Guten Tag. Heutzutage, ich meine, dass heutzutage die Mathe sehr große Rolle für unser Leben hat. Jeden Tag, taglicher muss man die Mathe nutzen. Zum Beispiel etwas kaufen, im Rechnen und bezahlen. Wieso? Ich glaube, dass ohne Mathe wir nicht überleben können. Aber ich finde, dass die Mathe-Regeln sehr anstrengend sind und Kinder sind Mathefach nicht nur müde, sondern auch langweilig. Aber jetzt ist die Mathe sehr wichtig für alle. Ich bin der Ansicht, dass Leute in Mathe weniger oder mehr Kenntnisse haben sollen, deshalb können sie ihre Geldmittel schaffen. Und die Mathe ist sehr auch hilfsbereit, weil wir preiswert und Geldausgabe schaffen können. Und deswegen können wir das Geld investieren oder sparen. Das ist alles. Sehr Vielen schön. Dank. Vielen lieben Dank. Sie sind vielleicht zum ersten Mal heute hier. Ja, ja. Ersten Mal am Stammtisch teil. Okay, wunderbar. Sehr schön. Danke. Bitte. Nächste Person. Was Ja, hallo. Ja, bitte. Hallo. Hallo. Können Sie mich hören? Ja, wunderbar. Wir können gut hören. Ja. Ja. Hallo, guten Tag. Tag. Heutiges Thema ist, warum Maths für uns so wichtig ist. Mathe ist sehr wichtig für unserem Leben. Mathe ist für uns nicht nur wichtig, sondern auch nützlich. Mathe kommt alle Beruf. Am kommenden Zeit ist Mathe sehr wichtig. In meinem Heimatland probieren die Kinder in Mathe. Deshalb sind die Kinder nicht wichtig. Mathe ist ein interessantes Fach. Mein Lieblingsfach ist Mathe. Das ist alles für meine Seite. Dankeschön. Sehr schön. Vielen Dank. Also, er wurde vor 133 Jahren geboren. Also im 1887. Mehr als 100 Jahre vor. Und so gut, super geleistet. Damals gab es keine Ressourcen. Heute haben wir fast alles schon. Wir haben auch unsere Chance, Freunde. Wir sollten auch die Zeit, also Ressourcen richtig nutzen, sogar ausnutzen. Ja, wer ist jetzt dran? Ja, hallo. Hallo zusammen. Hallo. Aisha, Usha. Hallo. Bitte schon. Hallo. Ja. Ich glaube, das Thema ist ja sehr klar. Ja. Okay. Okay. Ja, wie wir heute diskutieren, Herr Ramanujan war ein besonderes Mann und nach dieser Erfindungen, die Regeln und wieso, haben wir Mathe noch Interessantes bekommen und ja, das gefunden. Wie Rina hat gesagt, dass die Kinder finden dieses Subjekt oder diese Fach Mathe sehr schwieriger. Manchmal. Wir können, meiner Meinung nach, wir können diese Welt in zwei Teilen, zwei Wege teilen. Die Menschen, die wollen die Mathe lieben und die Menschen, die Mathe nicht lieben. Und ich finde mich in die zweite Teil. Ich liebe das Mathe nicht. Aber sondern ich muss sagen, ich hatte, als ich eine Schülerin war, hatte ich viel Angst
dafür für dieses Subjekt. Das kann sein, dass unsere Lehrer so stark hat. Wir hatten so viel Angst vor dem Lehrer. Und das kann ein Grund sein. Aber ja, als wenn ich heutige Situation sehe, dann kann ich sagen, dass jetzt ja, wir haben viele andere Wege versuchen und jetzt die Kinder finden dieses Subjekt sehr interessanter als früher. Wegen dieser viele andere Wege, die können wir jetzt versuchen. Die Lehrerinnen immer diese andere Wege darüber probieren, dass ja wir können ja als heutzutage haben wir Abacus und wieso diese Spielen und für diese Fächer und deshalb finden wir dieses Subjekt jetzt einfacher als früher. Bei uns studieren die Studenten bis 12 Jahre diese Mathe, dieses Subjekt und das ist ja bis 12 Jahre soll man das studieren und nach dann wenn eine Person in Uni kommt, dann das ist nicht so wichtig. Wir können das verlassen. Aber Mathe zu verlassen ist meiner Meinung nach nicht eine gute Entscheidung. Man sollte darüber das ja noch studieren und das noch lernen. Das ist ja wichtig, wenn wir haben, jeder Moment können wir uns ohne Mathe können wir nicht das Leben vorstellen. Im täglichen Leben, sowieso in geschäftlichen Arbeiten und ja, wie hatten wir Munim in alter Zeit. Und diese Munim waren die Menschen, die hatten alles mit Mathe zu tun. Und diese Wege, Mathe heute finde ich das mehr interessanter als früher. Und habe ich auch die Studenten unterrichtet und dann hatte ich ein bisschen meine Angst für dieses Subjekt verringert. Und das ist sehr hilfreich, wenn Sie dahin gehen und da durchgehen, dann können Sie das Angst verlieren. Das ist möglich. Und Klar. das Thema ist sehr aktuelles. Okay, Frau Sharma, das ist wirklich toll. Vielen lieben Dank für die Ideen. Und wir haben manchmal also nicht Vorliebe für Mathematik. Wir haben Angst oder wir hassen Mathematik. Das könnte sein. War eigentlich ein Wunderschüler, könnte man sagen. Bei allen Fächern war gut am Anfang. Aber Ja. Interessierte sich für Mathematik so viel, dass vergaß alles anderes. Und Ja. Konnte nicht Abitur machen. Bis 12. Klasse. Konnte nicht. Nach 12. hat auch nicht studiert. Trotzdem, hatte Talent. Ja. Hat also mit Mathe so sich gewidmet, dass die Cambridge Universität später hat ihm also PhD angeboten. Mein Gott. Sie sagten, du weißt alles, du in Mathematik. War dann so Doktor geworden. Wenn Sie motiviert sind, egal Mathe oder andere Fächer, aber wenn Sie sich richtig dafür interessieren, motiviert arbeiten, dann bekommen Sie Wege. Und dann die Menschen vergessen, was sie nicht können. Sie Ja. sehen, was sie können. Das kommt dann im Grund. Sicher. Und das ist so gesagt, dass die Lehrer, die probieren dieses Subjekt, die besser, am besten können sie das ja kennenlernen. Ja. Und das ist, Ja. Es gibt keine Grenze, um Mathe zu ja, probieren. Wir sollten mehr und mehr Zeit dafür geben. Und das ist so. Richtig. Vielen Dank. Aber- Wer ist jetzt dran, bitte? Hallo? Ja, bitte.
Ja, Sonu oder Ja. Shubham? Sonu zuerst. Okay, zuerst Sonu und dann Shubham. Bitte schon. Guten Tag, Sir. Ich bin Sonu. Bitte schon. Ja. Ich finde, Mathematik spielt eine gute Rolle in unserem Leben. Man verwendet Mathematik zur Schulung. Mathematik hilft bei Physik lernen. Beim Mathematik studieren wird unser Verstand scharf werden. Mathematik spielt gute Rolle zum Forschung in alle Bereiche. Ich denke, es, es, es gibt nicht jeder Gebiet ohne Mathematik zur Forschung zu machen. Wir haben eine bekannte und berühmte Verbindung zwischen der Mathematik und Indien. Zum Beispiel Aryabhatta, Ramanujan und Shakuntala Devi und so weiter. Ich habe die Filme gesehen. Ich sah, wie Ramanujan bei einem Professor Hilfe nach London an der Cambridge ging. Dort die Leute hatten Schock, wie ein Mann ohne Schuhe gegangen unmöglich Formula entwickelt. Er war Brahman und wenn er den Abendessen einlud, er würde zufällig nicht vegetarisches Essen verpflichten. Er war krank wegen des Essenproblems geworden. Das war der Zweite Weltkrieg-Zeit. Mit Filmen habe ich auch sah, wie die Situation in Cambridge war. Ich habe auch ein Lied gehört. In diesem Lied gehörte es aber Forscher auch sagte, wenn wir Null nicht bekommen würden, wir würden nicht Mond gehen. Klar. Das ist mein Satz. Richtig, und Sie haben recht. Also als da in England war, die anderen haben das einfach nicht akzeptiert. Die sagten, ist nicht weiß. Kommt nicht aus England und ist nicht wie wir. Und als Professor Hardy, wollte das, sollte Mitglied von Royal Society sein. Die anderen haben gesagt, wie ist das möglich? Professor Hardy versuchte und dann war Mitglied von Royal Society. Das war also damals unglaublich für jemanden, der nicht aus England kommt, für eine Schwarze. Aber ja. Ja. Okay, noch jemand will etwas dazu sagen, bitte? Ja. Ich finde, an der Cambridge ist fühlte an der Cambridge sehr gut, wenn er das Papier oder Heft bekam für Schreiben. Aber er hatte keine Papier und Heft zur Formula entwickelt denn er schreibe ihre Formula und entwickelte ihre Formula auf dem Boden, auf dem Erden von Tempel. Wenn seine Frau fühlte Einsamkeit, seine Freunde gesagt, du musst im Tempel gehen. Dort Ramanujan hatte viele das alles. Geeignete Person für dich. Okay. Ich habe eine Frage. Shubham Agarwal wollte was sagen. Ja, ich bin Anil. Ja, bitte. Anil. Ja, ich habe eine Frage. Ramanujan sehr bekannt ist,
warum haben wir keine Subjekt über deine Biografie? In meiner Schulzeit, es war kein Subjekt über Ramanujan. Er ist sehr bekannte Mathematician. Mein ist State Syllabus. Ich weiß nicht in Zentrum Syllabus andere Leute, Beispiel Shubham. Er kennt nicht über Ramanujan. Ja, ich weiß Aryabhat und Shakuntala. Aber ich kannte nicht über S. Ramanujan. Ich kannte ihn, ja. Indien ist so großartig. Also seit 5000 Jahren sind wir hier und so, wir haben solche großartige Menschen. Das ist eigentlich das Thema von Vertrauens. Stundenplan wird entschieden von der Regierung. Wenn die Menschen nicht solche Interesse oder Verständnis haben, dann haben wir sowas nicht. Aber wir sind dran. Wir können machen, wo wir sind. Zum Beispiel, wir sprechen hier, morgen vielleicht sind Sie Politiker. Vielleicht. Und dann wollen Sie das machen. Und dann niemand stoppt. Also, das hängt von uns ab. Wer regiert, kann alles schaffen. Aber wir hatten wir solche großartige Menschen. Je mehr wir darüber Bescheid wissen, kennenlernen diese Menschen, desto neugieriger fühlen wir. Ja. Das kann ich verstehen, was du sagen willst. Aber ich kannte ihn über ihn, als ich in Kumbakonam war. Ich gehe, wenn meine Kollege heiraten, ja, in Kumbakonam. Ja, viele Tempel in Kumbakonam, ja, sehr alte Stadt. Ja, das ist gut. Sehr schön. Wir würden auch irgendwann sowas planen. Okay, Shubham Agarwal ist da, wollte was sagen. Bitte, Shubham. Hallo zusammen, ich heiße Shubham. Ich würde weiter sprechen, warum Mathematik für uns wichtig ist. Mathematik ist sehr wichtig in unserem täglichen Leben. Wir brauchen Mathematik, wenn wir etwas kaufen, rechnen zu können. Heutzutage verwenden fortschrittliche Technologie Mathematik. Wir haben große Mathematiker, zum Beispiel Aryabhata, Ramanujan. Danke alles, das ist von meiner Seite. Sehr schön. Also wir haben so viele großartige Menschen und in vielen Fächern haben sie so viel gemacht. Je mehr wir interessieren, desto mehr wollen wir lernen, diese Menschen kennenlernen. Aber heutzutage ist das kein Thema. Heutzutage beschäftigen wir uns mit Handy, mit anderen Filmen, mit etwas, was vielleicht nicht so wichtig ist. Das hängt von uns ab. Wie wir uns informieren wollen, was uns wichtig ist, und dann erreichen wir auch demgemäß eigentlich etwas im Leben. Okay, wer ist jetzt dran? Noch jemand? Ja, bitte. Gerne. Ankush. Seit meiner Schulzeit war, habe ich auch die Mathefach nicht gemocht. Deswegen habe ich schlechter Punkt gekommen. Und ich habe so viel Stress für Mathefach. Das Mathe ist sehr wichtiges Fach für die Realschule ist. Man muss diese Fach bestehen. Und einerseits mag ich nicht die Mathefach, andererseits muss ich für die Matheprüfung vorbereiten. Man muss, damit ich viele für die Matheprüfung vorbereitet, deswegen bin ich guter Punkt bekommen. Meiner Meinung nach sollen die Lehrer jeden Tag nicht die Mathe-Regel beschreiben. Die Kinder sollen jeden Tag die Mathefach üben. Deswegen
deswegen die Kinder sind ihrer Mutterfach sehr Fähigkeit bessern. Das ist alles. Yes, Sean, sehr gut. Also ich würde hier etwas sagen, was mit mir passiert ist. Mein Onkel ist eigentlich Mathematiklehrer. Sehr gut, sehr bekannt auch in der Region. Ich verstehe aber nicht viel von Mathe. Ich hatte immer Angst und ich wollte auch nie also von meinem Onkel das lernen. Er war immer da erreichbar. Er wollte auch helfen, aber dann ich sagte, nein, das ist nicht für mich. Und als ich in College war, wurde mir gesagt, Statistik ist auch wie Mathematik. Hier kann man ja viele Punkte kriegen. Ich dachte, okay, aber ich wusste auch, dass ich interessiere mich nicht für Mathematik. Aber dann, die Punkte brauche ich. Und dann habe ich entschieden, ich also habe Statistik als Wahlfach genommen. Und dann dachte ich über Nachhilfe. Ich habe auch natürlich einen Lehrer gefunden. Ich bezahlte und dann, aber interessierte ich immer noch nicht dafür. Und er gab mir immer Hausaufgabe, aber dann, das verstehe ich nicht. Mein Gott, was mache ich jetzt? Aber mir wurde gesagt, man kann in Statistik 100 Punkte aus 100 bekommen. Also ich dachte, okay, vielleicht versuche ich. Und Resultat, ich habe noch weniger Punkte bekommen. Also diese Nachhilfe hat nicht geholfen. Wenn Sie dafür eigentlich sich nicht interessieren, nichts hilft. Also wir wissen schon, wofür wir interessieren. Manchmal diese Lehrer können uns ja richtig beibringen, aber sie müssen auch selbst daran Gedanken machen, ob sie sich dafür interessieren, weiterkommen wollen. Nur dann hilft das. Okay, gut. Noch jemand? Vielleicht haben wir noch 2 Minuten. Wenn jemand noch dazu was sagen will, hören wir gerne. Ja, ich möchte ein bisschen sagen. Bitte. Die Indian Government ist 22. Dezember als National Mathematic Day angegeben. Das ist bei Ministerpräsident Manmohan Singh auf 26. Februar 2012 an Madras Universität angesagt. In die Erinnerung von Srinivasan Ramanujan. Das ist alles. Sehr gut. Also gestern war der Tag, 22. Dezember. Und deshalb habe ich Nachricht gesehen, gelesen, oh mein Gott, das wäre ein gutes Stammtischthema. Ja, gut. Okay, noch jemand? Vielen lieben Dank, Freunde. Sie alle haben so gut also über Ramanujan gesprochen. Mindestens erkennen wir jetzt das Gesicht. Nächstes Mal, wenn wir irgendwo das Gesicht sehen, dann erinnern wir uns an Ramanujan. So großartig. Vielen lieben Dank, Freunde. Morgen treffen wir uns wieder. Und solche Themen nehmen wir weiter, damit wir auch also noch und noch über solche Menschen wissen, sie kennenlernen. Danke Ihnen. Dankeschön. Tschüss. Tschüss. Auf Wiederhören. Dankeschön. Tschüss. Bis morgen. Auf Wiedersehen.